Die neue Hammerharz Autoplakette. Nicht nur für Offroad-Fahrzeuge, auch für Zweiräder, Cabrios und Zugtiergespanne. Leicht, robust, sexy, edel. Alu-de-Bond-Konstruktion, super tough. Hier oben, ne, Gumminippel. Mega weich gehalten, der gute, nicht der billige, mit dem Metall-Insert. Das heißt, ihr packt ihn in die Scheibe ran. Das Ding hängt nicht so runter, wie die ganzen anderen billigen Forstplaketten. Dann hier, robuster Lack, kein Aufkleber, wie die anderen billigen Forstplaketten. Und, egal von welcher Perspektive man draufschaut, man kann immer erkennen, Hammerharz, keine Spiegelung, der gegenüber weiß sofort Bescheid, was los ist. Also Leute, geiles Ding, kaufen.